Also, Action. Jetzt ist Action. Wirklich? Da am Bildschirm. Wirklich. Ja, dann machen wir's. Warte. Machen wir gleich Abo. Wir brauchen einen Öffner. Machen wir gleich Abo. Ist das so lacht? Oh, Gold für Apex, Gold! Weißbierradler, ein Russ. Ein Russ? Ja. Das ist ein Weizen mit Zitronen. Ja, sag ich ja. Weißbierradler ist ein Russ. Ja, aber. Da können wir doch nicht Russ draufschreiben. Prost auf Italienisch. Machen wir gleich Abo. Ja, dann hast du gesagt, du brauchst ein Glas wieder. Ja. Kruzifix, jetzt kommen noch drei Kronkorken. Alter, World Beer Cup Gold Award. Boom! Das ist noch nie probiert. Ein paar Sekunden später. 3 Liter Fassungsvermögen, ne? Alter, wie kann man sowas saufen? Also, das Kristallweizen ist. Fuck. Das Kristallweizen ist nicht so herb wie das Hefeweizen. Das ist herb wie Nicht so ganz herb, nicht. Ja. Leck mich am Arsch. Was habt ihr jetzt geredet? Kristall. Das ist kein Weizen. Da ist schon Weizen drin, ne? Kristall, Weizen ist kein Weizen. Kein Hefe. Heferede. Hefe, das macht's ja. Und der Pressdruck ist auch keiner drin. Wer sauft jetzt da von uns zwei? Du oder ich? Metermaßstab.